Hi und willkommen auf Lecker im Landhaus. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Ich habe einen super cremigen Käsekuchen mit Beeren und Streusel gebacken. Die genaue Zutatenliste ist in der Infobox unter dem Video zu finden. Falls ihr nachbacken möchtet, los geht's. Ich verarbeite 100 Gramm Mehl, 50 Gramm Zucker und 50 Gramm kalte Butter zu Krümeln und stelle die Streusel kalt. Als nächstes verknete ich 125 Gramm kalte Butter, 60 Gramm Zucker, eine Prise Salz, ein Ei Größe M, 250 Gramm Mehl T405 und ein halbes Päckchen Backpulver zu einem Teig und gebe ihn in die Backform. Aus dem ganzen Teig forme ich einen Kuchenboden und ziehe dabei noch einen Rand hoch und dann stelle ich die ganze Backform kalt, bis die Füllung fertig ist. Die Backform hat einen Durchmesser von 26 cm und ich muss sie nicht einfetten, bei Bedarf sollte man das aber tun. Für die Käsemasse nehme ich 750 g Quark mit 40% Fett, 200 g Zucker, 4 Eiergröße M und ein Päckchen Puddingpulver mit Vanillegeschmack. Ich vermische einfach alle Zutaten gut miteinander, schlage dann 200 ml kalte Sahne Steif, und hebe die geschlagene Sahne ganz vorsichtig unter die Käsemasse. Diese Käsemasse gieße ich auf den Teigboden, verteile erst 250 Gramm tiefgefrorene Beerenmischung und dann die Streusel auf der Quarkmasse und backe meinen Kuchen 60 Minuten im vorgeheizten Backofen bei 150 Grad Umluft. Und alle, die lieber mit Ober- und Unterhitze backen möchten, stellen den Backofen bitte auf 170 Grad ein. Wenn die Backzeit vorbei ist, lasse ich meinen Käsekuchen erst ungefähr eine Viertelstunde bei geöffneter Backofentür im Ofen stehen und hole ihn erst dann raus. Wenn die Mitte des Kuchens etwas zittert, ist es völlig okay so. Man sollte ihn erst etwas abkühlen lassen und dann für mindestens vier Stunden kalt stellen, am besten aber über Nacht. Mein Kuchen habe ich über Nacht kalt gestellt und er ist total super geworden. Man konnte ja schon im Video sehen, dass er überhaupt keine Risse beim Backen bekommen hat. Er ist total cremig und sehr sehr lecker. Man könnte ihn jetzt noch mit Puderzucker bestäuben. Ich mache das nicht. Über einen Daumen hoch würde ich mich sehr freuen. Danke fürs Einschalten, und bis zum nächsten Mal. Tschüss ihr Lieben.